Liebe Kinder, hört mal her. Leise sein, das ist nicht schwer. Eine Geschichte will ich euch erzählen und am Ende dürft ihr selber wählen, ob sie wahr ist oder nicht. Das ist dann eure Sicht. In Afrika lebte einst ein junger Löwe, Chief King, so nannte ihn seine Mutter, der die Savanne als sein Königreich bezeichnete. Einsam und alleine durchstreifte er die weiten Grasflächen und kargen Ebenen, in denen es wenig Bäume gab. In der Savanne ist es nicht einfach zu leben, denn dort scheint immer die Sonne und es ist sehr heiß. Nur ein einziges Mal im Jahr, während der Sommerregenzeit, fällt das Wasser in dicken Tropfen auf die Erde. Wo kein Wasser, da kein Leben, sagt man.